Onkel? Keiner da. Ich habe einen Schlüssel. Oh yes! Okay. Aha. Wow. Hallo! Unsere Gäste werden in 2 Stunden kommen. Wir müssen dieses Chaos aufräumen. Ja, ich werde dir helfen. Oh ja! Wow! Oh ja! Wow! Oh ja! Yay! Wow! Oh ja! Oh ja, gut. Oh ja. Hilfe, Steffi! Hilfe, Steffi! Oh nein! Oh ja! Erledigt! Yay! Ja! Oh ja! Lass uns nach unten gehen. Es ist Zeit zu essen. Ja! Wow! Lecker! Oh ja! Dasha, Mittagessen! Ja! Ja! Vielen Dank, Steffi. Es war sehr köstlich. Gern geschehen. Was machen wir eigentlich? Wir machen das hier. Es ist eine Dekoration für unser Haus. Aha. Ich denke, das ist genug. Ja. Oh yeah! Aha. Oh ja. Wir müssen uns beeilen. Wow! Yay! Gerade noch rechtzeitig für unsere Gäste. Hey! Lass uns eine Party veranstalten! Yay! Ja! Oh ja! Lecker! Oh ja! Wow! Lecker! Wow!